Guten Morgen, Starke Hans. Guten Morgen, Prinzessin Sarah. Schlagt dir die Prinzessin aus dem Kopf? Natürlich. Nenn mich Sarah, bitte. Prinzessin des Albers. Dann nennst du mich aber auch nicht mehr der Starke Hans. Ich habe einen Bräutigam für euch gewählt. Was erdreistet ihr euch, Prinzessin zu schönen Felsen? Ihr werdet mich nicht besitzen und ihr habt auch keinen Anspruch. Der Handel steht. Vergesst es. Ich werde dir zeigen, was es heißt, sich mir zu widersetzen. Du willst die Prinzessin immer, ne? Ich sorge dafür, dass sie deine Braut wird. Lass die Quelle versiegen. Der Brun, ausgetrocknet. Ohne Wasser sind wir alle des Todes. Irgendwas ist passiert, vielleicht an der Quelle. Die Quelle liegt im Zauberwald, Prinzessin. Niemand geht dort freiwillig hin. Wer kommt mit mir in den Wald? Willst du schuld daran sein, dass alle kläglich zugrunde gehen, ohne ein Tröpfchen Wasser? Au! Er lucht nach der Frinchette. Wo ist sie langgegangen? Sie will mich zwingen zu heiraten. Wie im Märchen. Dann heirate ihn. Denn das ist der Plan. Es ist gefährlich, aber wir schaffen das. Vertrau mir. Da gibt's jemanden, den ich gerne an meiner Seite hätte? Ach ja? Eigentlich kenne ich ihn schon mein Leben lang.